Da kommen die ganzen Burgschauspieler und JosefStaatschauspieler ins Kabarett von der Hochkultur. Otto Schenk. Sachen zum Lachen. Hoho, isch lach nicht tot! WoWhoa! W Psalmi on?! Ich brauch Energie! Isch muus duschen, isch muus kraken! Bukti oItter! Glasgeb libertin um! Was geh mal zum Arsch! Isch ole� grobalig so fad! Ich brauche Energie, pass auf! Isch muss duschen, isch muus kraken, pass auf! Holt ich die Oberstuhl zu, isch wird laute! Ich brauch Energie, jetzt muss das weitergehen. Jetzt muss das passieren, pass auf. Bist du Deppert, der war laut. Scheiß mich halt. Waren wir zu laut. Waren wir selber zu laut jetzt. Der war schon laut. Pass auf. Da hab ich noch einen mit Schalldämpfer. Ist sicher besser. Schauen wir mal, wie laut das der wird. Pass auf. War schon. Ist gut. Der ist gut. Der ist super. Schau. Da hab ich Zigaretten mit. Der ist so peinlich, dass du zum Rauchen aufhörst. Was dir vorstellen? Du sitzt bei einer Aktiengesellschaft und du sagst, wir kaufen die ganzen Aktien. Über den Preis sprechen wir noch. Du hast Hand geinteressiert, keine Sau mehr. Oder du sitzt am Meerestrand im Sonnenuntergang mit deiner Freundin und du sagst, Schatz, ich möchte dich heiraten. Ja. Dann fahr ich lieber nach Graz im Buhl und dann mit die Hunde. Dann ist lieber Rappersaff. Gibbar. Det, happy look.